Gleichzeitig noch einmal ganz herzlich bedanken, weil der hilft uns ganz gewaltig bei den Fischereien, dann die großen Fische zu ziehen. Und die Trauer, das war auch ganz super. Ja, hat uns der Erich ganz schön unterhalten. Also die ganzen, die an der Donau unten da, die waren so begeistert von dir und gesagt, was kostet der Kerl, wenn wir den engagieren dann? Aber ich gesagt, das kannst du nicht bezahlen. Also beim Heimgehen haben wir noch eine kleine Episode gehabt. Also wir haben nicht mehr beim Tür reingehen können und die Helga hat praktisch die Schwara drum getragen, hab ich gesagt, ich nehm das eh an. Hat gesagt, nein, sagt sie, sonst hab ich morgen die Wut nicht mehr, dann kann ich den nicht mehr zusammenschimpfen. Also, da möchte ich euch noch recht herzlich danken für das Ganze. Für nächstes Jahr möchte ich euch wunderschöne Ausfahrten wünschen und schöne Weihnachtsfeiertage und bis nächstes Jahr dann. Ja. Bravo. Und dann wird uns der Maxi was vorlesen. Ja, also, ich spiel jetzt ein Stickerl, „Morgen kommt der Weihnachtsmann“, da braucht's nicht mitsingen, und dann singen wir noch „Kling, Glöckchen, kling“, und dann, glaub ich, ist Ruhe. Gell? Machen wir's so. Nicht ein bissel. Ich mach jetzt nämlich, heuer mach ich nämlich im Hansemann Konkurrenz. Gell? Er schaut eh schon so finster. Gell? Jetzt einmal vorliest von einem gewissen Michael Haas, „Der Teufel steckt im Detail“. Ja, ich zähl nicht mit. Ist ja Freitag der 13. Freitag der 13. Ja. So, aber ich meine, das ist so auch. Ja, super, bravo. Ja, ja. Unter der Sachen-Einstellung der Künstler ist zu empfinden. So, ich fürcht, man kennt mich hier sehr wenig. Ich bin der vierte heilige Dreikönig. Geboren, na, das hört man eh, im schönen Hradec Králové, mit Namen Jiří Přihoda, in der Bibel steh ich nie wo da. Das ist eine traurige Geschichte, von der ich heute euch berichte. Es hat der Stern von Bethlehemen gemacht einen Umweg über Bremen und darum hab ich gleich gewusst, geboren ist Herr Jesus Christ. Und da wir fein Benehmen haben, besorgte ich gleich schöne Gaben. Nicht irgend so ein gschistig Schastl, nein, wohl mit Quargel in einer hölzernen Kastl. Meine Kollegen, die anderen drei König, waren ungeduldig schon ein wenig, weil in Damaskus sie mussten warten, bis ich gekommen bin von Norden. Und schimpfen möchte ich damals kriegen, na, sag ich, kann ich.